Gitti schnarcht. Die liegt noch im Bette. Ist die auch schon wieder am Winter? Die hat ja heute Geburtstag, die Gitti. Ich gehe jetzt erstmal auf Klo. Meistens schwingt die ihre Haxen genau zur selben Zeit aus dem Bett wie ich. Das ist mal ganz seltsam. Da höre ich die doch schon rumrudern. Ich kann mich nicht aus dem Bett schleichen. Manchmal in dem Moment, wo ich mich aus dem Bett schwinge, schwingt die ihre Haxen auch aus dem Bett, Siegfried. Ich fummel ja gerne noch morgens ein bisschen für mich, ja. Aber meistens kommt die dann auch schon an, die krabbelt. Na, wieder keine Ruhe. Siegfried. Jetzt rudert die da auch schon rum. Ja, knapp, dass ich das zum Klo schaffe und noch ein paar Minuten für mich habe.